Der Kamineffekt basiert ebenfalls auf Konvektion und ist wie der Name schon verrät im Kamin ansässig. Durch die stetige Wärmezufuhr von unten, beispielsweise durch ein loderndes Feuer, erwärmt sich die darüber liegende Luft. Diese dehnt sich aus, wird leichter und steigt nach oben bis zum Auslass. Gleichzeitig entsteht ein Unterdruck im Kamin durch die entweichenden Luftmassen, welcher von frischer, kalter Luft von außen kompensiert wird. Der so zugeführte Sauerstoff wiederum facht das Feuer zusätzlich an. Dieser Effekt ist auch in Hochhäusern zu finden, wenn Luftströmungen durch Treppenhäuser und Aufzugsschächte ziehen